Hallo, ich will jetzt ein Lied über die Freiheit singen, ein französisches. Und zwar hat es der Georges Francais, der ja Passant, der vor langer Zeit schon gestorben ist, auch erfundenes Lied. Hallo, oh Mist, meine Baskenmütze fällt runter. Oh scheiße, ich bin der Iggy und ich sage Hallo, Bonjour, ich chante eine chanson française, Ma Liberté. Ma Liberté, langtends je t'ai gardé, comme une perle rare. Ma Liberté, tu es toi qui m'a aidé, à lager les amares. Pour aller n'importe où, pour aller jusqu'au bout des chemins de fortune. Pour qu'il y ait un rêve, une rose de vent sur un rayon de lune. Ma Liberté, tu es toi... Warte mal, wie ging das jetzt mal? Ma Liberté, also es geht halt um die Freiheit und ja, irgendwann hat er dann die Freiheit aufgegeben für die Liebe einer Frau. Aber ich habe meine Freiheit aufgegeben, weil ich zum Arbeitsamt gegangen bin und von denen Geld wollte. Und jetzt muss ich halt immer mich rechtfertigen, wenn ich keine Arbeit finde und so. Also da geht es dann so... Ma Liberté, pourtant, je t'ai quitté, une nuit de décembre. J'ai déserté les chemins écartés, que nous suivions ensemble. Lorsque sommes méfiés, les pieds boirliers, je me suis laissé faire. Et je t'ai trahié pour une prison d'amour et sa belle jolière. Und ich singe dann... Et j'ai été quitté pour une prison d'amour et sa fric. Environ 350 euros par mois. Okay, also ich hoffe, es hat euch gefallen. Und ach, dieser blöde Basque mit, sie fällt immer herunter. Bonjour, au revoir, merci. Tschüss, das war mal wieder so ein Video von Inge und... Naja, okay, au revoir.